Grüezi zurück zu Cyberpunk 2077 mit unserem charmanten Jackie und unserer V. Die Gewalttaten lassen nicht nach in den Badlands. Mehrere Schießereien gab es entlang der 1, 166 und 101. Berichte von Augenzeugen weisen auf Konflikte zwischen den Clans hin. Angriffe auf Außenstehende liegen hingegen im Durchschnittsbereich. Aha. Ich glaub, ich werd das Radio auch lauter drehen, damit mer da die Nachrichten hören und immer informiert san über das, was sich in Night City grad abspielt. Ach du Scheiße. Ja, ich muss das alles noch e bissel verändern. Die Lautstärke und das alles muss ich alles noch anpassen. Hast du das Frachtverzeichnis vom Transport? Logisch. Hat der Fixer dir keine Infos zum Job gegeben? Hat er. Wollte nur sicher gehen. Ja, genau. Hör mal, Chu. Wir sind beide Profis, oder? Sag mal, du hast doch schon mal was geschmuggelt, oder? Warum, hast du Angst? Ich? Por favor. Na ja, vielleicht ein bisschen. Unser Jackie hat Angst. Ach, schön. Hey, der Grenzübergang. Was machen wir jetzt? Nichts. Die scannen uns und checken unsere Papiere. Okay. Ich übernehme das Reden. Okay. Fahre zum Kontrollpunkt. Ja, ich bin eh schon da. Spiel. Bitte den Wagen in den Inspektionsbereich fahren. Oh Mann, oh mir. Bitte im Fahrzeug bleiben. Die Sicherheitskontrolle beginnt gleich. Hab ein echt mieses Gefühl. Gib mir das Frachtverzeichnis. Das müssen sie angucken. Hier, nimm. Lass mal sehen. Als verlustig abgestempelt. Perfekt. Was soll das heißen? Die Lieferung wurde schon dafür registriert, gleich hinter der Grenze verloren zu gehen. Wow, also wissen die, dass wir schmuggeln? Sie werden's gleich rausfinden. Der Besitzer des Fahrzeugs im Inspektionsbereich hat sich für weitere Fragen zu melden. Oh, chingada madre. Was jetzt? Entspann dich. Das gehört dazu. Alles Teil des Plans. Okay, du weißt, was du tust. Schon klar. Wenn wir wollen, dass ein Zollbeamter nicht so genau hinguckt, müssen wir ihm was geben. Hast du den Cred-Chip mit dem Bestechungsgeld dabei? Oh, ach ja, fast vergessen. Klar. Vergessen, ha? Ich lass den Motor laufen, falls wir uns schnell verpissen müssen. Mach das. Ach, schön. Alle Waffen müssen hier abgelegt werden. Bitte in Zimmer 2 melden. Zimmer 2? Na gut, dann machen mer das, gell? Ah, das is da. Oh Mann, oh mir. Setz dich. Setz dich! Papiere. Ist das Routine? Möglich. Werden wir sehen. Was transportiert ihr? Hier steht's. Alles? Das hier gehört noch zum Frachtverzeichnis dazu. Ah ja. Zu welchem Nomadenclan gehörst du nochmal? Ich gehöre zu keinem Clan. Ich arbeite allein. Mutig und ziemlich unklug. Immer wenn ich jemanden wie dich sehe, bin ich dankbar, nicht auf deiner Seite vom Tisch zu sein. Kann ich glatt erwidern. Geh schon. Dein Partner wartet im Wagen auf dich. Vergiss nicht, deine Sachen mitzunehmen. Vorsicht mit dem Spielzeug. Und willkommen in Night City. Diese kleinen Scheißer denken, Night City ist eine Art Schlaraffenland. Ah, was erwartest du? Jung und naiv, was nur ein netteres Wort für dämlich ist. Mei. Naja, warum net? So, Jackie, weg von da. Was ist da drin passiert? Sag ich dir gleich. Erst müssen wir hier weg. Ja, okay. Sagst du mir jetzt, was da drin passiert ist? Ein Zollwichser wurde etwas pingelig. Und das ist nicht normal? Nicht in diesem Ausmaß. Riecht das für dich nach Ärger? Fahr, Jackie, fahr einfach. Da kommt jemand. Das sieht nicht gut für uns aus. Sofort das Fahrzeug anhalten! Nichts wie weg hier! Bin dabei! Ihr transportiert Schmuggelware, die Konzerneigentum ist. Ich wiederhole, sofort anhalten! Scheiße. Tja, wie? Das hast du selber eingebrockt, du. Du dummes Gör, du. Wow, Alter, das muss ich alles noch einstellen irgendwann einmal im Laufe der Zeit. Da war's nur noch einer. Oder so, keine Ahnung. Mal schauen, vielleicht nehm ich doch die PC-Version. Ich schau mal, ich hab ja beide. Okay. Na schon, los! Nur, bei mir ist halt mit dem alten PC, mit dem alten PC ist es halt ein bissel, ja, eine bescheidenere Geschichte, als wie das jetzt. Scheiße, das war knapp. Haben sie abgehängt? Weiß nicht, ob meine Nerven das aushalten. Fahr weiter. Hier können wir nicht bleiben. Der Ort wirkt verlassen. Wir halten hier an. Ich muss ein paar Sachen regeln, bevor wir weiter können. Scheiße. ¡Hijos de su chingada madre! Die hätten uns fast erwischt. Das nennst du Schmuggeln? Chingado! Das sollte glatt laufen. Ohne Probleme. Wenn du denkst, das war meine Schuld, dann hab wenigstens die Eier und sag's. Weiß nicht. War's deine Schuld? Die Grenzbeamten haben dem Konzern gesteckt, dass wir ihre Fracht haben. Was fällt diesen Grenzpissern ein, uns zu ficken, wie es ihnen gefällt? Ohne irgendwelche Konsequenzen! Er hat was riskiert. Hat geahnt, dass kein Clan hinter uns steht. Und er hatte recht. Oh, pendejamente ridículo. Und was jetzt? Ich könnte dich dasselbe fragen. Willst du weiter rumheulen oder wickeln wir das jetzt ab? Bin allerdings etwas abgebrannt. Kann dich also grad nicht bezahlen. Aber du kriegst deine Kohle, sobald ich für diesen Konzernscheiß hier bezahlt werde. Und du erwartest, dass ich geduldig darauf warte, ja? Ehrlich gesagt wollte ich dich gar nicht bezahlen. Hatte vor, abzuhauen, sobald wir über die Grenze sind. Aber du bist in Ordnung. Naja, du hast mich reingelegt, ich schätze die Ehrlichkeit. Dauert das lange? Ja. Du hast mich reingelegt. Tut mir echt leid, gegen den Ehrenkodex von Schmugglern verstoßen zu haben. Und? Was nun? Jetzt gucken wir mal rein. Sesam, öffne dich. Oh, Scheiße. Da steht Arasaka auf der Kiste. Wir beklauen ganz fette Fische. Dann machen wir hoffentlich fett Kohle damit. Mei. No mames, ein echter Leguan. Kleiner Antillenleguan, glaub ich. Meinst du, du kannst den zu Geld machen? Klar, sollte uns zufriedenstellen. Uns? Ja, Partnerin. Halbe, halbe. Jeder halbwegs vernünftige Fixer findet 'nen Bonzen, der an sowas interessiert ist. Eigentlich schade, wollte schon immer ein Haustier. Ich hätte ihn Manny genannt. Sag mal, hast du eigentlich schon Pläne, was du in Night City machen willst? Hab keine Pläne. Die letzten Jahre bin ich mit meinem Clan zwischen den Staaten hin und her gereist. Ah, die warten sicher schon auf dich, hm? Nein. Wir haben uns entschlossen, getrennte Wege zu gehen. Muss hart sein, keinen zu haben, der auf einen wartet. Aber keine Sorge, ich helf dir, 'ne Unterkunft zu finden. Musst ja irgendwo leben. Wichtig, Leute zu haben, auf die du zählen kannst. Familie und so. Vielleicht findest du ja 'ne neue in Night City. Danke, das weiß ich zu schätzen. Komm schon. Zwischen uns beiden stimmt die Chemie. Wär ein Jammer, das zu verschwenden, Partnerin. Hey! Oh, verschmustes Mistvieh. Okay, Partner. Schaffen wir den Leguan weg von hier. Hallo, Night City! Stanley hier und vor uns liegt ein neuer Tag in der Stadt der Träume. Ich liebe diese Stadt, liebe sie so, wie man eine Mutter lieben würde, die einen irgendwann mal vor einem Kinderheim ausgesetzt hat und einen jetzt um eine Kippe anbettelt. Jeden Tag gibt es hier 100 Neuankömmlinge, aber nur die Hälfte dieser Deppen überlebt das erste Jahr in einem guten Jahr. Und warum kommen diese Leute nach NC? Weil sie Straßensamurais wie Morgan Blackhand und Wayland Boa Boa sein wollen. Je größer das Risiko, desto größer die Belohnung, heißt es zumindest. Aber man kann nicht ewig ganz vorne dabei sein. Je schneller du lebst, desto schneller bist du am Ende. Wenn du nicht schon vorher eine Kugel abkriegst. Wisst ihr, wo man die meisten Night City Legenden findet? Auf dem Friedhof. Glücklicherweise ist es egal, woher du kommst, wo du anfängst. Es geht nur darum, welchen Weg du gehst. In Night City, der Stadt der Träume. Die Tussi muss irgendwo in diesem Gebäude sein. Hier wimmelt's bestimmt von den Pendejos, die sie entführt haben. Augen und Ohren auf, okay? Da fällt mir ein, ich hab da was für dich. Militech Trainingssplitter, falls du Nachhilfe im Fresse-Polieren brauchst. Lust auf ein paar VR-Zielübungen? Ich will mir das selber lernen. Jetzt nicht, Jack. Keine Zeit. Vielleicht später. Ja, ja. Mañana, mañana. Hat Wakako dir irgendwelche Tipps für den Job verraten? Ich bin nicht deine Mutter. Mach, wofür ich dich bezahle. Der Job ist leicht. Ziehen wir's durch. Ich mag Jackie. Ich mag den Jungen. Zum Aufzug. Hier lang. Weise eine Granate mit dem Kampf-Gadget Quickslot in deinem Inventar zu, damit du sie während des Kampfes leicht einsetzen kannst. Okay, ich hätt sollen doch das Tutorial machen. Ich würd sagen, Blick. Wo haben wir das Tutorial? Inventar. Da haben wir das, da haben wir das. Was haben wir da? Was haben wir da? Da haben wir auch nix. Outfit. Hat sie ja noch nix. Die Gutestere. Zurück. Rucksack. Itemherstellung. An das kann ich mich alles noch mal erinnern. Verbrauchsgüter, Nahkampfwaffen, Fernkampfwaffen. Upgrades, da haben wir auch noch nix. Charakter. Journalie. Abgeschlossen. Folge Jackie. Okay. Cyberware. Ach du Scheiße. Na egal, ich glaub aber, dass du aufs Dings nochmal zugreifen kannst, notfalls, gell? Besuche einen Ripperdoc, okay. Aufs Tutorial können wir eh später, glaub ich, nochmal zugreifen. Wenn's notwendig is. Level 3, okay. Werte. Okay. Cyberware, da waren wir grad drinnen. Inventar, Rucksack. Quickhack, Kategorie 2. Item, Kategorie, bla bla blub. Granaten. Blendgranate, EMP-Granate. Okay. Splitter, was war das? Keine Ahnung. Finden wir alles selber außer irgendwann einmal. Datenbank. Ah, das ist das. Da werden wir uns einmal damit befassen, irgendwann einmal im Laufe der Zeit. Du hast die erste Runde überstanden, aber Night City hat eine neue Herausforderung für dich parat. Jetzt musst du zeigen, ob du ihr gewachsen bist. 1 Prozent, wow. Ja. Gehen wir's an. Ah, jetzt da. Ziel heißt Sandra Dorsett. Ihr Biomon ist vor ein paar Stunden ausgegangen. Vermutlich Entführung. Das Ziel könnte schon tot sein. Vielleicht kommt ihr zu spät. Wir, Buck, wir. Du bist zwar nur über Funk hier, aber das heißt nicht, dass du nicht zum Team gehörst. Team. Charmant. Beruhigt euch, alle beide. Wir sind fast da. Ja, Buck. Konzentrier dich. Mei. Na komm, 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 komm. Folge Jackie. Aha. Apartment 1237. Ziel müsste drin sein, aber ich sehe ihren Biomon nicht. Hoffe, wir sind nicht zu spät. Bist du das? Ich hasse diesen auf Leben und Tod. Versuch, die Tür zu hacken. Kannst du das Schloss umgehen, V? Nö. Noch nie gemacht. LB. Ausführen. Tja, man sollte lesen, gell? Ach du Scheiße. Ich hab ja. Ja, jetzt halt die Pappen, Jackie. Wieso hat er so einen Stress? Scheiße, sind wir zu spät? Ist sie das wie? Sandra Dorsett ist geschützt gemäß Echelon 2 Konzernimmunität. Die ist richtig wichtig. Die hier hat nur Zetatech-Repos vom Schwarzmarkt. Typische Gossenarbeit. V, Achtung! Pendejos vor uns! Erledige ihn leise, V. Ich und leise? Naja. Kopf runter! Löscht sie aus! Da sind noch mehr Scavs. Der Laden muss sauber sein. Ihr wollt doch die Zielperson nicht unter Beschuss da rausbringen. Keine mal Kugeln im Rücken. Du hast ja so recht. Wie viel sind denn da? Viere. Hoppala. Ich fress Blei zum Frühstück! Lass ihnen keine Chance! Мочи, суку! Hast du nicht drauf? Nö. Mehr hat V net drauf, nö. У меня для тебя подарочек. Hey. Scheiße! Wer mich sucht, der findet, cabrones! Besorgt der Schlampe! Nehmt das, pendejos! Ach, ja. Ihr liebt mein Blei! Бей, падлу! Kurzer Augenblick, kann man das speichern? Ja. Мочи, суку! Du hast keine Ahnung, mit wem du dich anlegst. Genau zwischen die Augen, V. Du kriegst das hin! У меня для тебя подарочек. Alles mit der Ruhe, Jackie, ich bin ein alter Mann. Nützt dir nichts! Потому что нельзя подставляться! Hijo de puta! Volltreffer! Gell? Da staunst du, wa? Мочи, суку! Moment, ich lad nach! У меня для тебя подарочек! Reiß sie in Stücke! Da ist ja keiner mehr. Перезаряжай! Los, lustig! Ja, ah, da. Was ist das? Wieso zerlegen? Naja, wurscht. Das, pendejos! Мочи, суку! Ah. Ja, ich muss mich mit der Steuerung erst ein bissel einfinden. Also habt ein bissel Geduld mit mir. Hijo de puta! Was? Er braucht ein Butterbrot? Naja. Fenster links von euch. Gebt mir 2 Sekunden fürs Schloss. Okay, V. Gib mir von der Seite Deckung. Ich mach den Rest. Okay, hab die Tür gehackt. Passt auf euch auf. Blei zum Frühstück. Haha. Keine Bewegungen auf den Sensoren sichtbar. Ihr habt ihn erledigt. Die Luft ist rein. Ja, danke. Scheiße. Wo zum Teufel ist unser Ziel? Seht euch um. Sie muss hier irgendwo sein. Weißt was? Wir nehmen das mit. Lesen können wir später. Oh. Arr, arr, arr. Das ist genau nach meinem Geschmack. Was ist da drinnen? Da ist noch irgendwas. Nachrichten. Spielzeug. Gomp von Artyom. Ah, okay. Metro. Na gut. Hab gutes Zeug hier. Hunt von Zetatech mit Biosignatur, aber wir haben schon einen Jailbreak bestellt. Militech, feststellbares Visier. Frag mich, wo der Penner das her hat. Arasaka Hormonregulator, keine Biosignatur und ein paar andere Kuriositäten. Optik-Aktor, okay, und kosmetische Realskin. Na gut. Sie haben mich überredt. So eine verfickte Scheiße. Ich glaube, ich hab sie. Unsere Zielperson. Haben wir es geschafft? Lebt sie? Das wissen wir gleich. Schließ ihren Biomon an. Ich muss wissen, womit wir es zu tun haben. Schließe an. Das sieht nicht gut aus. Sandra Dorsett, NC570442. Traumateam Platin. Platin? Scheiße, die hätten auf den kleinsten Nieser reagieren müssen. Die haben ihr Transmittersignal gestört. Wir haben einen gehackten Biomon. Firmware-Reconfig oder einen Neurovirus. Carajo, T-Bug. Du kannst das nicht sehen. Hier sind nur Wannen, Eis, Haken und Beile. Also Skoplutscher-Hack, was? Ich hab da eine Idee. Check den Neuropod. Wenn da ein Splitter ist, zieh ihn raus. Der könnte den Biomon stören. Splitter gefunden. Ich zieh ihn raus. Check den Biomon. Hat sich was geändert? Hallo Sandra. Falls du bei Bewusstsein bist, nimm jetzt die stabile Seitenlage ein. Eine Notevakuierungseinheit wurde ausgesandt und trifft in 180 Sekunden an deinem Standort ein. Der Biomon sagt, Traumateam ist in 3 Minuten hier. Dein Premiumplan deckt 90 % der voraussichtlichen Kosten deiner Rettung und Behandlung ab. Ay, pobrecita. Holen wir sie aus dem Eis raus. Oh, fuck! Herzstillstand! V, sag mir, was da los ist. Jackie, Air-Hypo. Fuck, das ist nicht gut. Fang, Chica! Ich glaub, Scheiße, es hat geklappt. Fuera, Chica, bring sie nach draußen. Wir gleich, wir gleich. Fuera, schaff sie raus, Terrasse. Ja, Jackie. Mei, die haben wohl einen Stress immer. Wahnsinn. Landung, Abstand halten. Sicherheitsprotokoll wird eingeleitet. Befolgen Sie die Instruktionen. Meiden Sie den markierten Bereich. Meiden Sie den markierten Bereich. Ach so, meiden, was? Ah. Patientin auf den Boden legen! Ja. Also, Trage. Patient. Fünf Schritte zurück. Jetzt! TT 133 an Zentrale. Patientin NC 570442 gesichert. Stimulanz wird verabreicht. 70 Milligramm Dopamin, 110 Norepinephrin, 800 Fibrin. Verschwinden wir. Der Fahrstuhl bringt uns direkt zur Garage. Gute Arbeit. Die Shitshow ist vorbei. Ich klink mich aus. Wir sehen uns bald. Ja, natürlich. Ich will nur ein bissel looten. Hör zu, Chica. Na ja. Ich hab was zu erledigen. Kann ich deinen Wagen borgen? Ich hab ein Date mit Misty und, komm schon, ich kann schlecht die U-Bahn nehmen. Okay, kannst ihn haben, Jack. Aber gewöhn dich nicht dran. Du rettest mir den Arsch, V. Gracias. Soll ich dich nach Hause fahren? Ja, danke. Ich bin hundemüde. Oh, fast vergessen. Du solltest Wakako anrufen. Ihr sagen, der Job ist durch. Ja, du hast die falsche Tasten. Also, da ist Musik gedrückt halten. Wakaka. Ja, Kakao anrufen. Wie? Wie lief es? Ist die Klientin gesund und munter? Natürlich ist sie das. So war es doch vereinbart, oder? Wunderbar. Eure Bezahlung wartet schon. Ihr könnt sie jederzeit abholen, auch sofort. Aber ihr wollt bestimmt erst mal nach Hause, oder? Das NCPD hat Watson umstellt. Der Bezirk ist völlig dicht. Wenn ihr noch durch die Absperrung wollt, beeilt euch. Danke für die Warnung. Wir kommen später bei dir vorbei. Yay! Angeblich hat das NCPD ganz Watson gesperrt. Wenn wir heute in unseren Betten schlafen wollen, beeilen wir uns lieber. Überlass mir das, Chica. Ich fahre. Ach, ich mag ihn. Setzt dich auf den Beifahrersitz. Und das in seinem eigenen Auto. Naja. Ah, herrlich. Night City ist einfach geil. Eine Stadt wie jede andere, nur größer. Das stimmt. Nein, Chica, nicht wie jede andere. Morgan Blackhand, Andrew Wieland, Adam Smasher. Von hier kommen Legenden. Aha. Ich habe keine Ahnung, wen er da meint. Mann, bin ich am Verhungern. Holen wir uns was. Bist du dabei? Jackie, die haben Watson gesperrt. Schon vergessen? Ah, shit. Stimmt ja. Spinn ich, oder? Ah, ich wusste es. Der Van hinter uns verfolgt uns. Chingado. Wie, das gefällt mir nicht. Kein bisschen. Scavs! Hijos de puta! Jetzt fahr schon, Jackie! Na los, wie? Kann nicht! Halt ihn ruhiger! Festhalten, wie? Ach du Scheiße! Mierda! Da. Hab euch, Arschlöcher! Wie? Ziel auf! Chingado! Ja, mehr als wie auf den Kopf kann ich net schießen, du Depp, du. Ah, dein Baby ist arg zerkratzt. Tut mir leid, Vi. Schon okay. Das kann warten. Fahren wir lieber nach Hause. Na, wir werden auf der Xbox bleiben. Ich werd nur die Einstellungen ein bissel anpassen. Das ist alles ein bissel noch so unbefriedigend. Aber es ist erst die zweite Episode. Verdammt. Die verrammeln echt alles. Watson ist bis auf Weiteres abgesperrt. Notwendige Sicherheitsmaßnahme. Officer, bitte. Ich bin so froh, dass Sie hier sind. Ach ja? Und was macht mich so besonders? Na, Ihr goldenes Herz. Denn nur jemand mit einem Herz aus Gold versteht, wie dringend ich zu meinem Mädchen muss. Ihrem Mädchen? Sie macht sich Sorgen, wenn ich nicht komme. Ich mein, ich versuche ihr, ein guter Mann zu sein. Sie gibt mir 'ne Chance. Ein guter Grund. Lasst sie durch! Aber Sie sind die Letzten! Okay, dann mal los. Danke. Einen schönen Abend wünsche ich, Officer. So was, du kannst ja richtig nett sein. Wann bin ich nicht nett? Immer? Ich bin immer nie nicht nett. Ach ja, der Jackie. Ja, Is ja nur gut, dass i mer sehr viel Zeit lass damit, weil i kapier das meiste noch immer net. Na los, ich hab nicht ewig Zeit. Joder, guck mal, V. Da gibt's aufs Maul. Scheiße, sie sind hier. Sieht nicht wie eine normale Festnahme aus. Weil das keine Bullen sind, sondern MaxTac, NCPD-eigene Sondereinheit. Die kommen, wenn was richtig aus dem Ruder läuft. Idioten wie die da fressen die zum Frühstück. Tja, das war's dann wohl. Arme Schweine hatten keine Chance. Mir lassen das jetzt einmal. Wow. Geschafft. Wir sind gleich da. Und du? Jetzt kommst du sicher nicht mehr nach Heywood. Chill, V. Die lassen mich durch. Bist du dir da sicher? Klar, ich spiel wieder den netten Jackie. Ein richtig sympathisches Kerlchen. Süße Träume, V. Grüß Misty von mir. Werde ich. Ahí luego. Ja, pasta luego. Drum spielst du halt mit Lego. Level up. Ja, eins nach dem anderen. Jetzt da. Apartments. Guten Abend, Night City. Mein erster Gast heute. Buck? Fast vergessen. Ich kenne einen Netrunner, der dir helfen kann. Gleich kommen die Details. Die Aufgabe, die T-Bug dir gegeben hat, ist ein wichtiger Schritt für die Entwicklung irgendwas halt. Und unser zweiter Gast ist Karina Lee, Moderatorin. Aber jetzt werden wir mal ins Apartment gehen, da werden wir speichern. Und in der nächsten Episode gehen wir dann die gröberen Details an. Hahaha. Das blöde Tor ist kaputt, zum dritten Mal. Hab schon die letzten beiden bezahlt. Das ist doch Betrug. Aha. Der Hausmeister kriegt was zu hören, oh ja. Ja, dann hau ma rein. Aber geiles Apartment irgendwie. An das kann ich mich noch erinnern. Okay, da haben wir den Kleiderschrank. Geh ins Bett. Zeit für einen neuen Look. Geh zum Spiegel in Vs Apartment oder in einem Safehouse und wähle die Option Aussehen verändern. Du hast schon deine Lieblingsklamotten gefunden. Erstelle im Kleiderschrank in deinem Apartment Outfits, um das Aussehen deiner ausgerüsteten Kleidung jederzeit verändern zu können. Okay, Baby. Ja, Mädchen, dann gehst du jetzt einmal. Was? Na bitte, kein Fernseher. So. Hinlegen. Okay. Oh, wie? Keinen Schönheitsschlaf gekriegt? Egal. Steh auf. Ich glaub, ich hab mir was eingefangen. Beim Verlinken mit dem Konzernbiomon. Irgendein Neurovirus oder... Ich muss zu Vik. Soll er mir sagen, warum mein Kopf und Magen eine Party feiern. Okay. Ich fahr dich. Hab deine Karre dabei. Zieh dir was an, ich warte unten auf dich. Okay, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Und dann, ja, und dann werden wir mal schauen, ob wir irgendwie die Chance haben, Night City zu erkunden, gell? Also dann, bis zum nächsten Mal. Baba.